Wenn sich dein Fahrrad anstrengend oder unbequem anfühlt, dann liegt das meistens gar nicht an dir, sondern daran, dass dein Fahrrad nicht richtig eingestellt ist. Und das Gute ist, das kannst du heute ändern. In diesem Video zeige ich dir, wie du dein vorhandenes Fahrrad so einstellen kannst, dass es sich bequemer, leichter und einfach besser anfühlt. Und das Ganze ohne Spezialwerkzeug oder technisches Vorwissen. Kurzer Hinweis vorab, das hier ist keine Kaufberatung für ein neues Fahrrad, sondern wir versuchen, das Beste aus deinem vorhandenen Fahrrad rauszuholen. Eine komplett falsche Rahmengröße können wir mit der besten Einstellung der Welt nicht ausgleichen. Wenn du dir irgendwann ein neues Fahrrad kaufen möchtest, dann benutze am besten die Größenrechner der Hersteller, um die passende Rahmengröße für dich zu finden. Für heute konzentrieren wir uns auf dein vorhandenes Fahrrad und versuchen das rauszuholen, was irgendwie möglich ist. Einstellung Nummer 1. Die Sattelhöhe. Die wichtigste Einstellung von allen ist die Sattelhöhe. Wenn hier etwas nicht stimmt, fühlt sich alles andere automatisch nicht gut an. Für die Einstellung der Sattelhöhe zeige ich euch heute die Fersenmethode. Das ist so ziemlich die einfachste Methode, die man anwenden kann, wo man auch kein Werkzeug oder Messgeräte für braucht, sondern nur sich und seinen Körper. Und natürlich die Methode. Als erstes hole ich mir dafür nochmal einen Stuhl, weil ich muss mich festhalten, um mich komplett auf den Sattel zu setzen. So, Stuhl zum Festhalten habe ich. Ich zeige euch gleich, warum wir das brauchen werden. Ständer am besten einklappen, aufs Fahrrad setzen. Nach Möglichkeit so, dass man mittig auf dem Fahrrad sitzt und nicht mit der einen Poback irgendwie auf der einen Seite runter oder auf der anderen Seite runter. Ja, dafür ist der Stuhl auch ganz praktisch, weil wir können uns festhalten, damit wir gerade sitzen. Und dann drehen wir erstmal das Pedal auf der Seite unserer Wahl nach ganz unten. Ich nehme jetzt hier die rechte Seite, damit ihr es besser sehen könnt. Und dann stellen wir den Hacken aufs Pedal rauf. So, und damit wir dann keine falsche Messung kriegen oder keine falsche Beobachtung kriegen, versuchen wir natürlich mit der Hüfte gerade zu bleiben. Wie schon gesagt, wenn ich jetzt ein bisschen runterrutsche, knickt das Bein mir ein. Wenn ich jetzt auf die andere Seite rüber rutsche, dann kommt das Bein mehr in Streckung. Was natürlich nicht der Realität entspricht, weil wir haben ja beide Seiten auf beiden Seiten die Füße auf der Pedale normalerweise. So, was man jetzt hier beobachten kann, wenn ich so halbwegs gerade sitze, ist, das Bein ist angewinkelt. Ja, und das Bein sollte idealerweise fast komplett durchgestreckt sein, so dass ich noch an die Pedale rankomme und nicht irgendwie in der Luft hänge. Das heißt, der Sattel hier ist definitiv viel zu tief. Ich stelle den Sattel jetzt mal nach oben, dass ihr mal den Unterschied seht, wenn der Sattel zum Beispiel zu hoch ist. Wenn ihr den Sattel rauszieht, achtet bitte darauf, dass an der Sattelstange sind Markierungen und da gibt es irgendwo ein Limit. Man darf den Sattel nie weiter rausziehen als dieses Limit, weil sonst nicht genug Sattelstange im Rahmen ist und dann kann es passieren, dass der ganze Sattel mit der Stange abknickt und ihr einen Unfall habt. Ich habe den Sattel jetzt höher gestellt, ein Stück zu hoch, das heißt, es wird für mich jetzt nicht passen. Aber das sehen wir gleich, wenn wir mal aufsteigen. Immer schön aufpassen, dass ihr nicht irgendwie hinfallt bei der ganzen Aktion hier. Ja, der Stuhl ist ein bisschen wackelig vielleicht, besser wäre eine Wand oder eine Säule, wo man sich festhalten kann. Aber das habe ich jetzt hier gerade nicht. So, Pedal nach unten drehen, Beine beide gleichmäßig hängen lassen, dass die Hüfte schön mittig ist. Und wie wir sehen, komme ich mit der Ferse nicht annähernd dran. Das ist deutlich zu hoch. Mit den Zehenspitzen will ich rankommen, aber so kann ja keiner fahren. Das heißt, ich stelle mal die Sattelposition jetzt auf meine richtige Höhe ein. Ich kenne meine richtige Höhe schon, deswegen kann ich das recht schnell einstellen. Ihr kennt eure Höhe vielleicht nicht. Ihr müsst euch da einfach Stück für Stück rantasten. Ja, stellt euch immer Zentimeter für Zentimeter den Sattel ein bisschen tiefer oder höher, je nachdem aus welcher Richtung ihr kommt. Und dann gucken wir uns gleich mal an, wie es aussieht, wenn die richtige Position erreicht ist. Ich habe jetzt meine normale Einstellung eingestellt und zeige euch mal, wie die Ferse auf der Pedale sitzt. Ja, wie ihr seht, muss man manchmal die Pedale wieder ein bisschen bewegen, weil es sonst zu weit vorne ist. Dadurch hat man natürlich nicht die Pedale ganz unten. Und wie man jetzt sieht, meine Hüfte ist schön gerade und ich komme gerade so mit der Ferse auf die Pedale. Wichtig ist, das funktioniert jetzt für diese Schuhe. Wie ihr seht, haben die Schuhe eine sehr flache Ferse hinten dran oder einen sehr flachen Hacken. Bei anderen Schuhen, die einen höheren Hacken haben oder eine dickere Sohle, ist auch dementsprechend die Sattelposition anders, weil euer ganzes Bein in Summe länger oder kürzer wird.
Wenn die Ferse richtig auf der Pedale sitzt, dann kann man auch ruhig mal ein paar Umdrehungen mit beiden Füßen die Pedale drehen und schon mal gucken, wie es sich anfühlt. Und wie man jetzt bei mir sieht, die Beine sind nie komplett gestreckt und auch im oberen Punkt ist das Bein nicht so weit oben, dass sich irgendwie hier die Muskeln schon quetschen oder dass ich hier schon Probleme zwischen Oberschenkel und Bauch kriege. Selbst wenn ich jetzt an Lenker gehe, und gerade bei Gravelbikes ist ja schon eine sehr sportliche Position. Klar, Rennräder sind noch sportlicher. Ja, da will man ja auch noch ein bisschen Platz haben. So sieht das schon gut aus. Meine Empfehlung wäre, dass ihr das jetzt, so wie ihr seid, einfach mal ein paar Tage ausprobiert, ein paar Fahrten mitmacht und merkt und seht, ob die Position passt. Wenn nicht, könnt ihr immer noch ein bisschen höher oder runter gehen, je nachdem, wo ihr seht, dass ihr Bedarf habt. Kleiner Hinweis noch am Rande. Selbst wenn ihr euren Sattel jetzt genau die Höhe eingestellt habt, wie es nach der Fersenmethode geeignet ist, kann es passieren, dass es trotzdem nicht richtig ist. Ich habe nicht mal beim Arbeitskollegen seinen Sattel genauso eingestellt. Dann ist er losgefahren und seine Beine waren beim Fahren komplett gestreckt. Wie kann das sein? Und zwar ist Folgendes passiert. Ich zeige es euch mal statisch. Er hat, wo das Bein ganz unten war, hat er den Fuß quasi nach oben geknickt, weil seine Waden nicht trainiert waren und er einfach dementsprechend nicht genug Druck aufbauen konnte, um die Füße ein bisschen angewinkelt zu halten nach unten. Na, normalerweise hat man die Füße ja eher nach unten, so wie es jetzt hier zu sehen ist. Und bei ihm war es halt so, er hat die Füße nach oben geklappt gehabt und dadurch hat er eine komplette Streckung im Knie gehabt. Und wenn ihr so Fahrrad fahrt und das über eine Weile, über eine längere Strecke, dann wird es schmerzhaft. Ja, also da auch nochmal aufpassen, wenn ihr das gleiche Problem habt, Dann stellt euch den Sattel lieber erstmal ein bisschen tiefer bis die Waden kräftig genug sind, um den Fuß unten zu halten. und dann könnt ihr dann nach und nach den Sattel höher stellen. Das, was wichtig ist, dass ihr mitnehmen solltet aus den Sattelhöheneinstellungen, der Sattel sollte nicht so hoch sein, dass die Hüfte wackelt. Ja, dann macht das Becken die ganze Zeit so. Ist beim Tanzen vielleicht ganz gut, vor allem wenn man so lateinamerikanische Tänze macht. Aber beim Fahrradfahren sehr unpraktisch. Und der Sattel sollte nicht so tief sein, dass ihr das Bein zu weit nach oben streckt. Ja, das gibt zu viel Druck auf den Oberschenkel und auf den Knie. Die melden sich dann auch gleich. Also versucht euch da mit der Fersenmethode den guten Ausgangspunkt einzustellen, von denen aus ihr dann Stück für Stück optimieren könnt. Einstellung Nummer 2. Die Sattelneigung. Der nächste Punkt betrifft die Sattelneigung. Die ist entscheidend dafür, ob ihr beim Fahren hin und her rutscht und ob ihr richtig mit dem Beckenknochen auf den Sattel aufliegt. Da so ein Sattel nie gerade ist, ist das auch ein etwas schwieriger Punkt und den werdet ihr wahrscheinlich nur einstellen im Laufe der Zeit, wenn ihr fahrt. Ja, es gibt hier 2 Zugschrauben meistens an den Satteln, gerade bei neueren Satteln. Bei älteren hat man meistens eine Schraube hinten dran und da muss man ein bisschen gucken, welche Höhe man hat. Man kann es nicht messen, weil wie gesagt, der Sattel ist nicht gerade, also Wasserwaage draufliegen wird nicht funktionieren. Versucht es so einzustellen, dass der mittlere Bereich halbwegs in der Waagerechten ist, ja, sodass ihr beim Fahren weder nach vorne rutscht, noch nach hinten. Meine Empfehlung ist, guckt, dass ihr die Beckenknochen hinten auf den Sattel raufkriegt, ja, dass ihr wirklich mit dem Po nach hinten rutscht und da gut auf den Sattel aufsetzt. Ja, und natürlich vorne im Weichteilbereich nicht so viel Druck habt. Der Sattel sollte optisch gerade sein, weil sonst, wie gesagt, wenn ihr fahrt und der Sattel ist nach vorne geneigt, dann rutscht ihr automatisch Stück für Stück runter. Und wenn er nach hinten geneigt ist, rutscht ihr automatisch nach hinten auf den Sattelposition hier rauf und habt eventuell viel zu viel Druck im vorderen Bereich in den Weichteilen. Kurzer Tipp für zwischendurch. Falls du dir unsicher bist, wie man einen Schlauch wechselt, wenn man mal einen Platten hat, dann schau dir gerne mein Video dazu an, was ich dir hier verlinke. Dort erkläre ich ganz genau, wie es geht. Und ich habe dir auch in den Kommentaren eine PDF angepinnt. Die kannst du dir runterladen, die ist komplett kostenlos. Es steht drin, welches Werkzeug du brauchst und es ist eine Schritt-für-Schritt-Anleitung, wie man einen Schlauch wechselt. Wenn du das dann noch einmal geübt hast zu Hause, dann hast du auf jeden Fall viel mehr Sicherheit für unterwegs und damit auch viel mehr Spaß am Fahrradfahren. Und jetzt zurück zum Video. Einstellung Nummer 3. Die Sattelposition. Im nächsten Punkt können wir noch einstellen, wie die Position vom Sattel ist in der horizontalen, also sprich die Entfernung vom Lenker zum Sattel. Damit beeinflussen wir die Geometrie fürs Bein natürlich auch noch mal ein bisschen. Ich zeige euch das am besten mal kurz. Ziel hierbei ist es, die Position so einzustellen, dass das Kniegelenk, der Mittelpunkt vom Kniegelenk
mittig zur Pedalachse ist. Und natürlich der Fuß sollte immer mit dem Fußgelenk, also mit dem Zehengelenk, mittig auch zur Pedalachse sein. Das ist die optimale Position, um den Druck fürs Knie oder die Belastung fürs Knie auf ein Minimum zu bringen. Das jetzt einzustellen ist gar nicht so schwer. Dafür gibt es ganz viele Videos bei YouTube, die das mit einem Lot machen oder mit einem Laser oder auch mit einer Wasserwaage, die dran gehalten wird. Ich habe für mich persönlich herausgefunden, der viel größere Unterschied ist wirklich, sitze ich richtig auf dem Sattel oder nicht. Und da ist die Neigung viel entscheidender. Und natürlich, dass man sich beim Fahren, wenn man mal ein bisschen nach vorne gerutscht ist, irgendwann wieder zurückschiebt, richtig mit dem Beckenknochen auf die Polster drauf. Ja, nach hinten sitzt man eher selten, weil dann wird der Sattel breiter. Da kann man nicht sitzen, also es passiert eher weniger. Bei mir ist es wirklich so, ich sitze oft mal ein bisschen nach vorne, gerade wenn ich sportlicher gefahren bin, ein bisschen mehr Gas gegeben habe, dann muss ich einfach wieder zurück. Ja, und wie man sieht, wenn ich mit dem Po ein bisschen vor und zurück gehe, passiert da schon recht viel. Wenn man sieht, wie viele Einstellmöglichkeiten unten am Sattel ist es gar nicht mal so viel. Also die Po-Position selber ist viel entscheidender als die Position vom Sattel. Dann ist noch entscheidend, wo ist der Fuß? Ja, wenn ich jetzt, sagen wir mal, übertrieben so fahre, habe ich natürlich auch eine andere Geometrie fürs Knie, als wenn ich zum Beispiel jetzt so mit den Hacken drauf bin oder wie viele fahren, dass sie den Fuß in der Mitte vom Pedal haben, beziehungsweise das Pedal in der Mitte vom Fuß haben, macht natürlich auch einen riesen Unterschied. Also da habt ihr selbst viel in der Hand, so wie ihr auf dem Fahrrad sitzt, den Druck fürs Knie auf ein Minimum zu bringen. Das Thema Sattel, ein oft unterschätzter Komfortfaktor. Der nächste Punkt, über den ich reden möchte, den unterschätzen viele Leute komplett. Ja, sie stellen den Sattel richtig ein, die Höhe, die Position, die Neigung, alles perfekt eingestellt und trotzdem bleibt das Fahren super unbequem, weil der Sattel selber einfach der falsche Sattel ist. Für Männer gibt es spezielle Sättel, die haben in der Mitte eine Druckentlastung, ja, so eine Freimachung, dass halt dementsprechend im Weichteilbereich die Durchblutung weiterhin gegeben ist. Ein bisschen Druck hat man trotzdem immer, weil der Sattel ist halt einfach sehr klein im Vergleich zu einem Autositz. Auf einem Autositz sitzt man wie zu Hause auf der Couch. Da ist eine ganz andere Druckverteilung auf dem Gesäß und den Unterschenkeln als jetzt am Fahrradsattel. Man sitzt ja quasi fast mit seinem kompletten Gewicht auf diesem kleinen Sattelbereich. Also so oder so, auch wenn ihr einen perfekten Sattel findet, am Anfang gibt es immer ein bisschen Druck, bis der Körper sich daran gewöhnt hat. Dann lässt das Ganze nach. Für Frauen ist das Thema Sattel noch viel wichtiger, da sie durch ihre Anatomie eine ganz andere Anforderung haben als Männer. Und leider sind die meisten Standardsättel, die man mit dem Fahrrad kriegt, überhaupt gar nicht darauf ausgelegt. Das Gute ist, mittlerweile gibt es auch für Frauen ein ganzes Sortiment an Fahrradsätteln, wo man halt einfach den passenden für sich finden muss. An der Stelle kann ich euch da keine Kaufberatung geben, weil ich auch kein Sattelexperte bin. Ich bin einfach auf die Internetseiten von den verschiedenen Herstellern gegangen, habe dort dementsprechend meine Maße eingegeben. Ja, es gibt Möglichkeiten, wie man seine Beckenknochen vermessen kann. Ganz einfach zu Hause mit einem Stück Pappe und einem Stift und einem Lineal findet man raus, welche Beckenknochenabstand man hat und welcher Sattel dann zu einem passen kann. Dann muss man einfach sich mal so einen Sattel nehmen, den man eine Weile fahren, um zu schauen, ob der zu einem passt. Im schlimmsten Fall muss man einfach nochmal wechseln. Das kann ich euch einfach nur sehr empfehlen, dort auszuprobieren, weil das einfach die Grundlage ist für euer Fahrradfahren. Ein vernünftiger Sattel und eine vernünftige Ergonomieeinstellung. Einstellung Nummer 4. Die Lenkerhöhe. Nachdem wir jetzt die lebenswichtigste Grundlage beim Fahrradfahren eingestellt haben, und zwar Sattelhöhe, Sattelneigung und Sattelposition, können wir uns um ein paar Komfortpunkte kümmern. Das erste Thema ist die Lenkerhöhe. Ihr habt euch ja für ein Fahrradmodell entschieden, wie ich zum Beispiel jetzt für ein Gravelbike. Ja, manche wollen lieber Rennrad fahren oder Mountainbike oder Citybike oder ein Hollandrad. Da hat man natürlich andere Anforderungen. Für mich war es jetzt wichtig bei meinem Gravelbike, dass ich definitiv komfortabler sitze als bei einem Rennrad. Deswegen ist es ein Gravelbike geworden. Außerdem wollte ich natürlich dementsprechend einen Gepäckträger haben und sowas, dass ich da viel besser im Alltag zurechtkomme. Die Lenkerhöhe als grober Richtwert ist meistens bei zum Beispiel einem Gravelbike immer ein bisschen unterhalb der Sattelhöhe. Ja, das ist dann schon recht sportlich eingestellt. Wie man jetzt bei mir sieht, hier habe ich noch ein paar Spacer drunter und könnte die Lenkerhöhe sogar noch runterstellen. Finde ich persönlich jetzt für mich nicht so passend, weil ich ja recht lange Strecken fahre. Da will ich schon ein bisschen komfortabler sitzen. Deswegen wäre für mich jetzt eine Lenkerhöhe, die weiter oben ist, für mich attraktiver. Wichtig ist die Geometrie wieder mal von unserem Körper zum Fahrrad. Ja, bei mir in dem Fall haben wir jetzt hier knappe 90 Grad. Das ist schon recht ideal. Prinzipiell kann man sagen, umso höher der Lenker ist,
umso gemütlicher ist die Fahrt natürlich. Also das heißt, wenn ihr einfach entspannt fahren wollt, stellt den Lenker so hoch wie es geht bei eurem Fahrrad ein. Da seid ihr gut aufgehoben bei. Ansonsten kann man nochmal schauen, weil nicht nur die Lenkerhöhe, sondern auch der Abstand von Lenker zu unserer gut eingestellten Sattelposition kann entscheidend sein. Wenn ich jetzt als Beispiel den Lenker weit vorne hätte, ja, das heißt einen ziemlich langen Vorbau habe, dann streckt sich hier alles bei mir. Und wie man sieht, ist dann der Arm zum Rücken größer als ein 90-Grad-Winkel. Und da wird es dann recht anstrengend für den Nacken und auch für die Armposition. Weil ihr müsst euch vorstellen, ihr haltet ja euren ganzen Oberkörper bei so einem Gravelbike mehr oder weniger auf den Arm fest. Ein Teil sitzt natürlich auch auf dem Sattel und das wird dann halt anstrengend. Ja, wenn es zu kurz wird, ja, als Beispiel so, dann stoßt ihr natürlich dann mit dem Lenker gegen die Knie. Als Faustregel könnt ihr euch merken, umso höher der Lenker, umso bequemer könnt ihr fahren. Da müsst ihr einfach für euch entscheiden, was ist das, was ihr haben wollt. Bequem fahren oder eher sportlich fahren oder irgendwas dazwischen. Und dementsprechend könnt ihr euch dann die Lenkerhöhe einstellen. Einstellung 5. Griffe und Bremshebel. Ein anderer Punkt, den man nicht unterschätzen darf, ist die Ausrichtung der Hebel bzw. der Lenkergriffe. Auch hier muss man schauen, weil man kann ja den Lenker auch in der Neigung noch verändern. Ja, das heißt, den kann man nach unten drehen oder nach oben drehen. Dann habe ich dementsprechend dann so einen Winkel oder einen anderen Winkel, je nachdem wie der Lenker eingestellt ist. Idealerweise, damit es schön entspannt bleibt, sollte der Arm mit der Hand in Verlängerung eine Gerade bilden. Man könnte jetzt die Griffe auf zwei Arten einstellen. Das eine ist, man könnte den ganzen Lenker drehen, was ich nicht empfehlen kann, weil der Lenker sollte schon in einer gewissen Position sein. Ja, der sollte gerade, waagerecht hier dementsprechend sein oder auch in der horizontalen sollte er gerade bleiben. Der bessere Weg ist, wenn man die Hutzen hier selbst einstellt. Um die Hutze zu verstellen, kann man hier die Abdeckung hochziehen. Da hat man dann hier die zentrale Imbusschraube, die einfach lösen und dann kann man dementsprechend die Hutze in der Höhe verstellen und auch in den seitlichen Ausrichtungen verstellen, mit dem Ziel, dass man ein gerades Handgelenk bekommt und optimal die Bremshebel erreichen kann. Wenn ihr eure Hutzen eingestellt habt, wagt ruhig noch mal einen Blick von der Seite und guckt, ob die ungefähr die gleiche Höhe haben. Weil es gar nicht mal so einfach ist, bei einem Fahrrad irgendwelche Fixpunkte zu finden, wo man eine Wasserwaage drauflegen kann. Ja, weil entweder der Boden nicht gerade ist, das Fahrrad nicht gerade steht. Deswegen ist eine Wasserwaage oft keine gute Alternative. Es gibt Spezialtools, wo man einfach hier im Vorbau sich das aufsetzt und dann mit so einem Schwenkarm drüber schwenkt, um zu schauen, ob es gerade ist. Aber das ist meistens nicht nötig, da reicht ein halbwegs gerader Blick, meiner Meinung nach, und dann ist das schon okay. Ansonsten merkt ihr garantiert spätestens, wenn ihr eine Weile fahrt, ob irgendein Arm ein bisschen benachteiligt ist. Kann ja auch sein, dass irgendwie eure Arme nicht gleich lang sind oder so und deswegen die Hutzen auch ein bisschen unterschiedlich eingestellt sind. Aber ich glaube, das betrifft die wenigsten von uns. Wenn man jetzt einen normalen geraden Lenker hat, bei seinem Mountainbike oder so, sollte man natürlich auch schauen, wenn man seine Sattelposition optimal eingestellt hat, weiß man ja, wo der Oberkörper sitzt, ja, und sieht dann halt dementsprechend Verlängerung zu den Bremshebeln, sollte man auch ein schön gerades Handgelenk behalten, um so wenig Belastung wie möglich zu haben. Wenn ich jetzt so fahre, wie man es oft sieht, dass die Handgelenke geknickt sind, das macht auf die Dauer keinen Spaß und wird auch recht unangenehm im Gelenk, weil da sehr viel Druck entsteht. Manche Leute haben dann schon so eine breiteren Griffe, ja, mit so einer gewissen Druckentlastung oder Druckverteilung. Die kann man sich dann dementsprechend so einstellen, dass man auch einen geraden Arm behält und der Handballen dann aufliegt. Ja, alles in Verlängerung. Was man aber oft sieht, ist, dass sie dann nach unten gedreht sind. Dann hat man natürlich dementsprechend hier zwar eine Druckentlastung, aber hat halt den ganzen Druck im Handgelenk. Das wollen wir nicht. Und jetzt seid ihr dran. Wenn dein Fahrrad richtig eingestellt ist, wirst du merken, dass es sich leichter tritt, dass es sich bequemer anfühlt und du auch viel entspannter ankommst. Probiere diese Einstellungen aus und schreib mir in die Kommentare, ob sich dein Fahrradgefühl damit verbessert hat. Ich bin schon komplett gespannt auf dein Feedback.